Hallo ihr lieben Kreativen, herzlich willkommen auf meinem Kanal Mellies Moments, herzlich willkommen in meiner kreativen Welt. Ja, ich habe es ja im letzten Video schon angekündigt oder im vorletzten, ich weiß nicht genau. Ich wollte euch zeigen, wie ihr ganz easy einfach eine Blume machen könnt. Die bekommt jeder hin mit einem ganz einfachen Tipp. Und in der Art, ich werde euch erstmal die Blume zeigen und in der Art habe ich mir jetzt dann auch schon mal eine Karte vorbereitet mit einem Stempel zum Valentinstag. Und da werden wir diese Blume dann sozusagen auch in Herzchenform gestalten. Ja, was braucht ihr? Ihr braucht ein bisschen Aquarellpapier, flache Pinsel braucht ihr. Also ich habe hier so einen mit einer Spitze. Ich habe hier auch meinen, den nehme ich am allerliebsten, den werde ich gleich wahrscheinlich auch nutzen. Und ihr könnt aber auch gerne einfache gerade Pinsel nutzen. Habe ich überhaupt sowas? Ich muss mal gucken. Sowas in der Richtung, ne? Würde auch gehen. Ja, ihr könnt aber auch jeden anderen normalen Pinsel nutzen. Das ist vollkommen egal. So, ihr feuchtet euch eure Farben an, wie immer, ganz wichtig. Nehmt euch eine von den Farben, die euch super gut gefallen. Einen kleineren Pinsel und ihr setzt euch, ich setze sie mal hier hin, 5 schöne, satte Pünktchen hin. Was willst du? Ich kann jetzt nicht, ich male gerade. Mein Kater. So. Dann, ich mache euch noch mal ein bisschen größer, damit ihr das auch alle sehen könnt. Mal gucken, scharf schalten, jawohl. So, dann schnappt ihr euch euren Pinsel, macht ihn nass, nehmt euch eine zweite Farbe im Pinsel oder auch nur Wasser. Wir machen es jetzt schon gleich mit einer zweiten Farbe. Ich habe hier so ein Orange-Gelb. Und dann geht ihr mit eurer Pinselspitze, ich mache es jetzt einmal mit diesem Pinsel und gleich aber auch noch mit dem anderen. Tobi, geh mal aus dem Licht. So, in dieses Pünktchen hinein und zieht euch hier so ein Petal raus. Und ihr seht schon, es verläuft wunderbar. Ihr könnt den auch gerne ein bisschen runter noch machen, wer möchte. Aber ja, jetzt habe ich es eigentlich versaut schon wieder. Hat mir eben besser gefallen. Genau, ich verziehe es jetzt noch mal so ein bisschen. So, das war der Pinsel. Jetzt mache ich das gleiche mit diesem Pinsel. Ich mache den feucht, ein Hauch von Farbe drauf. Ich gehe mit der Spitze in diesen Petal hinein und ich ziehe mir den, ein bisschen wenig Wasser im Pinsel, einmal so rum. So, dann nehme ich jetzt mal so einen Pinsel. Habt ihr auch alle. Gleiches System, feucht machen. Ein Hauch Farbe hinein in eine Spitze, drehe mir mein Blatt, ich setze mit dem Pinsel hier ran und dann gehe ich hier und ziehe mir das Blütenblatt raus. Das war der Pinsel. Und jetzt nehme ich auch für die letzten zwei ganz normalen Pinsel, auch damit geht das. Feucht machen, ein Hauch Farbe in die Spitze hineinsetzen. Und das Ganze hier einmal rausziehen. Und ihr seht, was ihr für eine wunderschöne Blume bekommen habt. Ne? Das könnt ihr auch einfarbig machen. Ich gehe jetzt hier nochmal hin und setze hier mal nochmal eine Knospe hin. Dann nochmal ein Hauch Gelb hinein. Auch hier kann ich mir noch mal ein bisschen was ransetzen an meine Blüte. Ich kann die noch mal ein bisschen verbreitern. Alles kein Problem bei dieser Art von Blume. Sieht immer gut aus, egal was ihr macht. Hm? Super. Ihr könnt auch gerne noch mal mit eurer ersten Farbe hier hineingehen und das auch noch mal ein bisschen verziehen. Wenn ihr sagt, das ist mir jetzt zu hell, ich nehme noch mal diese Pünktchenfarbe und verziehe mir das hier ein bisschen.
sozusagen ein dunkleres Blütenblatt in dem hellen. Alles möglich. Da könnt ihr ganz frei kreativ gestalten, wie ihr das wollt. Ein bisschen Licht anmachen, glaube ich. Ja, besser. Dann schnappt ihr euch einen schönen, langen, dünnen Stiel. Also ihr könnt das jetzt mit so einem Pinsel machen, euren Stiel. Ihr könnt das auch gerne einfach mit einem grünen Aquarellstift machen. Wer nicht so mit so einem dünnen Pinsel hat und damit nicht klarkommt, der nimmt ganz einfach nur einen Stift und zieht sich das. Na? So, ich gehe jetzt hier mal in meine Grüntöne hinein, mische mir das schon ein bisschen im Pinsel. Das ist ein Schriftenpinsel, ein ganz, ganz dünner. Und mit dem ziehe ich jetzt hier meinen Stiel sozusagen. Ja, ein bisschen breiter, ein bisschen dünner. Könnten auch hier noch mal eine Blume hinsetzen. Dann mache ich schon mal den Stiel dafür und male da gleich noch mal eine ran. So, dann kann ich hier auch noch gleich ein Blatt malen. So. Ich mache es jetzt mal nur mit Wasser, ohne Gelb. Und bekomme diese Blume dadurch ganz zart hin. Jetzt möchte, dass sich noch mal ein Hauch Gelb wiederholt, setze ich das vielleicht einfach hier außen so ein bisschen in die Kante und es läuft von allein jetzt in diese schöne feuchte Blume hinein. Ja, guckt euch das an, wunderschön. Super. Das lasse ich jetzt erstmal einfach trocknen. So, jetzt möchte ich mir sowas in der Art machen zum Valentinstag. Und weil nicht jeder von euch ein gutes Händchen hat, malen wir uns jetzt mal etwas vor. Dafür schnappe ich mir meine Aquarellmalstifte. Da habe ich diese hier. Sehr schön. Sehr schöne Stifte. So. Und dann nehme ich hier mal einen zarten Rosaton. Genau. So. Jetzt wollen wir das gleich so in der Art machen, wie gehabt. Nur möchte ich jetzt mal meine Blume sozusagen aus Herzchen machen. Dann nehme ich jetzt nur mal so 3 Herzchen. Ich nehme hier, male mir hier ein Herz auf. Male da direkt das nächste dran. Und mache ich den so. Ja. Noch ein drittes Herz. Jawohl. Dann mache ich hier noch mal ein kleines Herz und hier ein mittleres Herz aus 2. Sehr schön. Seht ihr, ne? Okay. Und jetzt fange ich genauso an. Ich nehme jetzt hier ich nehme hier wieder diesen Ton. Ich setze hier in die Spitze von dem Herz meine Farbpünktchen. Ich mache mir jetzt hier in meinen Pinsel noch mal ein bisschen einen lila Ton hinein. Und jetzt
male ich im Grunde mein Herz aus und ich setze einfach mit der Spitze hier an und male hier mein Herz. Setze hier nochmal meinen Farbton rein und lasse es laufen. Pinsel nass, einen ganz kleinen Hauch lila, aber schon zu viel. Ein kräftiges Lila. Von Hauch kann nicht mehr die Rede sein. Okay, ich nehme ein bisschen was raus. Ja, der Pinsel ist schon fast ein bisschen groß dafür. Ich werde noch mal eine Nummer kleiner nehmen. Ein bisschen mein Pink hinein. Ja. So, und noch das dritte Herz. Oh, das Lila ist aber auch intensiv, meine Herren. Also beides nicht so geworden, wie ich wollte. Jetzt gibt es aber noch einen schönen Trick, wie ich das wieder retten kann. Ich nehme mir einfach einen nassen Pinsel und ich gehe jetzt in mein Herz hinein und wasche die Farbe aus, sozusagen. So, mit nassen Pinsel, ich zeige euch das, ich habe hier mein Papier, gehe ich in das Herz und hole die Farbe wieder raus. Jetzt zeigt sich, wie gut euer Papier ist. So, wieder mit dem nassen Pinsel in das Herz hinein und die Farbe hinausnehmen. Und auch hier Farbe anlösen, rausnehmen. Na? Also wenn mal etwas euch fleckig wird, wenn es euch nicht so gelingt, wenn ihr denkt, ach nee, nicht verzagen. Nehmt ein bisschen Farbe raus wieder. Eventuell kann man gleich wieder was reinsetzen, aber jetzt gefällt es mir schon viel besser. Ich mache jetzt hier nochmal wieder einen kleinen pinkfarbenen Mittelpunkt, verziehe das ein bisschen und dann wird das doch tatsächlich ganz nett, so wie es mir gefällt. Sehr schön. Auf diese Art, mit diesem Auswaschen, habe ich mal sehr schöne Karten gemacht. Ich zeige euch die Karte mal. Dazu mache ich euch dann auch noch mal Video. Das ist im Grunde genauso gemacht. Ne? Die Blüten wurden aufgemalt und hinterher wurde die Farbe wieder rausgenommen. Und dann entsteht so ein wunderschönes Blütenmuster dabei. Das ist aber ein anderes Video, was ich euch zeige. Hier machen wir jetzt Valentinstag. Aber guckt mal, das wird doch jetzt richtig, richtig schön. Okay. So, ich gehe wieder einmal, ich mache jetzt nur mit einer Farbe, in meinen Pinsel. Setze hier meine Farbe dran. Oh, hier habe ich ganz schön gespritzt. Macht nichts. Spritzt man gleich noch ein bisschen mehr. Ich nehme den Pinsel, wasche ihn aus und gehe jetzt nur mit dem nassen Pinsel hier hinein und verziehe mir mein Herz. Ganz süß. Pinsel auswaschen, Wasser in das Herz hinein. So, wer jetzt mag, wem jetzt das Lila wieder ein bisschen fehlt, aber ganz wenig, weil das Lila ist so kräftig hier, meine Herren. So, jetzt gehe ich hier noch mal ein bisschen mit Lila wieder in den äußeren Rand rein. Ups, Entschuldigung, verweht. So, jetzt mache ich es mal umgekehrt. Ich mache hier mal einen kleinen lila Punkt und gehe mit meinem feuchten Pinsel ganz kurz in den helleren
Farbton hinein und verziehe hier mein kleines Herzchen. Ach, süß. Ja. So, ich habe jetzt gekleckert. Ich nutze das einfach. Kleckerspritzer. Ich mache hier noch einfach so ein paar kleine Stückchen. Das ist gar nicht schlimm. Das passt ganz gut. Immer, ne, wenn ihr mal kleckert, wenn ihr spritzt, nutzt es. Macht das Beste draus. Setzt noch ein paar mehr Spritzer und dann wird's gut. Hier, unser Herz können wir auch noch gleich ausmalen mit dem Farbton. Sehr schön. Also dieser lila Ton, der ist heftig krass. Den nehme ich noch mal raus ein bisschen. Ja, nehme hier noch mal mit einem feuchten Pinsel rein. Nehme hier wieder ein bisschen Farbe raus. Das ist das Schöne bei den Aquarellfarben. So, ach, das wird das süß. Und da malen wir jetzt auch noch mal. Ich zeige es euch jetzt mal mit dem Stift. No? Wem das hier jetzt eben ein bisschen zu dick war mit diesen Linien und den Blättern, der nimmt sich einfach einen Stift. Und dann malen wir hier unsere Blume. Und ich verziehe das Ganze jetzt noch mal mit dem Pinsel. Jawohl. So, und weil eine Blume ohne Blätter blöd aussieht, machen wir ein paar Blätter, aber diesmal machen wir die Blätter in der Herzchenform. Also, ich schnappe mir hier einen Pinsel und ich setze jetzt im Grunde in der gleichen Form wie die Blüten sind im Grunde ein Herzchen als Blatt hier ran. Und dann sieht das ein bisschen passiger aus. Mensch, ich muss aufpassen, dass ich in der Kamera bleibe. So. Jetzt habe ich ein bisschen unglücklich hier hingesetzt. Naja, ist nicht schlimm. Ist trotzdem süß. Okay, das Ganze muss jetzt noch mal ein bisschen trocknen. Und in der Zeit gucken wir mal, wie trocken ist das hier mittlerweile. Na, ich gehe da noch mal kurz mit dem Föhn dran. Kleinen Augenblick noch mal. So, ihr Lieben, Karte 1 ist trocken. Ihr könntet es jetzt so lassen. Ich werde jetzt noch mal mit dem Feinliner ein bisschen dabei gehen. Ich setze mir hier erstmal noch mal so kleine Mittelpunkte rein, Blütenmittelpunkte. Könnte jetzt hier Striche in die Blüten ziehen, aber ich habe mich dazu entschlossen, das hier noch mal einfach so ein bisschen mit ein paar Kringeln zu versehen. Und da sei euch gesagt, malt nicht jetzt hier haarscharf auf dieser Kante lang, sondern mal drüber. Lasst es locker fließen, den Stift. Hier mal ein Kringelchen, da mal ein Kringelchen. So passt das. Kann man hier immer noch mal 1, 2 von diesen hier hineinsetzen. Genau. So, mache ich hier das genauso. Hier könnte ich auch noch mal kleine okay, und hier haben wir noch die dritte Blume. Auch hier kann man
muss man nicht. Einfach locker umranden. Sehr schön. Ich setze hier noch mal ab und zu ein paar Sprenkelchen rein. Super. Und dann kann ich das Ganze einfach so schon lassen. Ich kann es mir jetzt noch zurechtschneiden, ich kann es mir auf eine Karte kleben und habe dann wunderschöne Blütenform. Guck doch mal hier, das mit dem Rosa und dem Gelb, wie das verläuft, das sieht doch super aus. Richtig, richtig schön. Ja, dann haben wir jetzt hier noch dieses gute Stück. Hier setze ich erstmal nur so ein paar schwarze Mittelpunkte hinein. Ich weiß nicht, was ich hier mache. Erstmal kurze Striche. Ich glaube, die Blütenblätter lasse ich so, aber ich werde hier so ein paar Pünktchen einfach noch drum setzen. Also keine harte Einrahmung, sondern ganz locker flockig hier ein paar kleine. Auch hier könnte man na, guck mal. Das ist doch auch ganz süß. Jawohl. Ja, ich klebe sie mal auf und dann zeige ich euch das Endprodukt. So, ihr Lieben, ich habe mir ein bisschen was Passendes zurechtgesucht und werde jetzt hier die Karten dafür fertig machen. So, hier habe ich mir einen ganz normalen, einen weißen Rohling ausgesucht. Damit das nicht so farblos ist, mit dem hier, werde ich hier jetzt einfach nochmal mit einem dünnen Tonpapier einen Rand runterkleben und dann die Karte hier draufsetzen. Und dann sieht das richtig schön aus, so wie es mir gefällt. Ja, das machen wir erstmal eben.
So, ihr Lieben, ich hoffe, ihr konntet sehen, wie einfach es ist, ein paar nette Blümchen zu zaubern. Probiert euch erstmal aus, bevor ihr euch an ein gutes Papier macht. Nehmt einfach erstmal ein Blatt und übt es mit diesen Blumen, mit den Pünktchensätzen und den Blütenblättern, das zu verziehen. Und wie gesagt, ihr seht das, es muss nicht perfekt abgerundet sein. Manchmal sieht so dieses Splissige total schön aus, ne? Probiert euch aus mit unterschiedlichen Mitten. Man könnte jetzt hier, ich könnte jetzt auch noch ein bisschen Glitzer drauf machen. Wäre auch schön. Vielleicht mache ich das noch. Mal gucken. Ja, und die ist doch auch super, super süß gemacht. Im Grunde das gleiche, aber diesmal in Herzchenform. Man kann das jetzt sehr schön für Valentinstag nutzen oder zu Muttertag oder natürlich auch für jeden anderen Geburtstag. Ja, ich hoffe, euch hat der kleine Ausflug in die einfache Blumenwelt gefallen. Wenn ja, lasst mir gerne einen Daumen da, abonniert meinen Kanal und ich hoffe, wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Bis dahin, macht's gut, eure Melanie.